Open Air Frauenfeld Tag 1. Ich glaube, es gibt keine Sau, die mit einem fucking Koffer ans Open Air Frauenfeld geht. Wir bekommen, glaube ich, so ein Zelt, Alter. Oh mein Gott. Stühl! Alter, das ist jetzt schon gut los heiß. Wir haben sogar ein Lämpchen. Wollen wir unsere Betten zusammenschieben? Nein. Ach komm, fick dich alle. Wir haben gemanagt und es ist voll geil. Jetzt haben wir da viel mehr Platz. Und hier, wir gehen noch im Migros und etwas essen und dann gehen wir Zaza hören. Ich glaube, das wird das doofste Konzert von allen. Hey, nein, das wird übel geil. Das wird nicht geil. Wieso nicht? Also es wird einfach low energy, glaube ich. Nein! So, Einkauf wurde getätigt. Ich bin jetzt schon kaputt. Landet, Alter, das ist es. Lecker, lecker. Das ist das Beste, was es gibt. Ich bin mit 10 Die Leute an mit raus. Meine Eltern sind da, jetzt gehen wir schnell Hoi sagen. Hey! Ja, wir haben das sehr Durst gehabt und haben wir uns einen Can gekauft. Ich bin jetzt in der Migros und im Coop erhältlich. Sind eifersüchtig, wären auch gerne dabei? Ja, einfach, ich würde gerne einen Rundgang machen. Das würde ich gerne. Ich will Ja, da nicht Rundgang, übernachten, aber schnell rundherum laufen und nachher wieder heim. Es ist 23:50 Uhr, wir gehen jetzt pennen, damit wir die nächsten 4 Tage irgendwie ein bisschen überleben. Aber ich freue mich, es ist ganz so kuschelig, auch wenn es arschkalt ist. Bye, bye.